Ihr wart heute schon draußen? Ja! Was habt ihr gespielt? Neue Fahrzeuge und Lady Neue Fahrzeuge? Hallo! Wo kommt die her? Meine Ah! Und neue Fahrzeuge! Die wurden neu gebaut! Die wurden neu gebaut! Und mein Zubiermann ist fertig. Ich werde jetzt gehen. Bitte was? Wir waren einfach nur drinnen. Und es ist total Urlaub draußen, ne? Ich hab so viel geholfen. Boah! Ist euch draußen irgendetwas aufgefallen? Ne. Es hat geregnet, geschneit. Nein! Nein, doch nicht geschneit! Warum nicht? Es ist kein Winter! Guck, dass ich schlaue Kinder hier habe! Welche Jahreszeit haben wir denn? Herbst! Wir haben Herbst! Herbst! Ja, wir haben Herbst! Ja, wir haben Herbst! Viele Blätter fallen von den Bäumen runter. Wir haben Herbst! Herbst! Ja, wir haben Herbst! Ja, wir haben Herbst! Diese Jahre zeigt die Macht uns munter! Und lasse meinen Drachen steigen! Und spiele in den Blätterhaufen draußen! Oder? Hole meinen Schlitten raus und dann sause ich über einen Berg herab! Wir haben Herbst! Wir haben Herbst! Ja, wir haben Herbst! Mensch, schau doch mal auf die Jahresuhr! Und dann siehst du, wir haben Herbst! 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 Ja, wir haben Herbst! Viele Blätter fallen von den Bäumen runter! Herbst! Wir haben Herbst! Herbst! Ja, wir haben Herbst! Ja, wir haben Herbst! Diese Jahreszeit die Macht uns munter! Ja, wir haben Herbst! Ja, wir haben Herbst! Ja, wir haben Herbst! Ein paar Äpfel seh ich noch! Aber nicht mehr viele, oder? Nein! Nein! Und dann fahr ich an mit meinem Schlitten! Nein! Ja, warum denn nicht, sondern wir haben Herz, Herz, ja wir haben Herz. Viele Blätter fallen von den Bäumen runter, wir haben Herz, ja wir haben Herz. Diese jahre Zeit, die macht uns runter, was machst du denn im Herbst draußen? Ich möchte Drachenstein, aber ich hab kein Drachenstein. Ich hab auch Drachenstein, was siehst du? Wir sind nach einer Putzenstein, aber ich hab noch einen Abfall, das Bad hast du neun. Uh, cool. Du, deine Mütze ist noch auf. Ja, ja, letzte Nacht ging's mir nicht so gut. Ich hab mich ein bisschen bei Herbst nämlich. Und manchmal vergesse ich den dicken Mantel anzuziehen. Hörst du mich reden, dann warte bis ich zu Ende bin, mein Freund. Und manchmal vergesse ich meinen Mantel anzuziehen, denn Herbst ist auch nicht Sommer. oder? Und dann hab ich in der Nacht ein bisschen geschwitzt. Und jetzt krieg ich meine Locken nicht mehr so richtig hin. Und da hab ich gedacht, jetzt lass ich lieber die Mütze auf. Ach so, ich hab keine Locken. Ach so, ich hab keine Locken. Wirklich? Du bist der Mütze. Da kannst du mal sehen, wie lange ich mich nicht mehr im Spiegel gesehen habe. Du bist der Mütze. Du bist der Mütze. Du bist der Mütze. Ach ja. Wir haben Herbst, Herbst, ja wir haben Herbst. Viele Blätter fallen von den Bäumen runter. Wir haben Herbst, Herbst, ja wir haben Herbst. Diese Jahre zeigt die Macht uns runter. Ich geh im T-Shirt raus, ich hab die Hausschlumpen an. Was? Nee, ne? Sondern lieber einen Mantel. Ich hab die Mütze auf, meine Schuhe vielleicht auch. Oder? Ja, das kann man schon mal machen, ne? Je nachdem wie kalt es ist. Es wird immer kälter. Denn was kommt nach Herbst? Winter! Aber zum Glück haben wir da noch ein paar Minuten Zeit mit, ne? Bald ist der erste Abend, nur noch drei Wochen. Alles klar. Ja. Und nächste Woche Dienstag komm ich. Nein. Genau. Und dann hast du Geburtstag. So, nächstes Jahr bin ich auch in ihr Eltern, mein Leber, du Wien. Alles gut. Alles gut. Alles gut. Nach Winter wird Halloween sein. Was wird nach Winter? Tracoline. Nein, Halloween. Halloween. Halloween meinst du, ne? Halloween. Nicht Hallo Berlin, sondern Halloween. Ist klar. Wir haben Herz. Herz. Ja, wir haben Herz. Viele Blätter fallen von den Bäumen runter. Wir haben, genau. Herz. Ja, wir haben Herz. Ja, wir haben Herz. Ja, wir haben mit den Pflege. Ja. Wie solltest du noch mal mit in die Pflege lächeln? Nein! Ja. Wir wollen dich noch mal mit in die Pflege lächeln? Musik